Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Werden verlassen. Im Namen Gottes. Brauchen mer die? Ja, könne mer später dann reparieren. Nee, brauchen mer net. E bissel was zum Tschabbeln. Ich befrei dich gleich, Alter. Kartoffelchips, Mirelurk-Kuchen, immer gut. Is da kein Buch? Na, aber a Cola, sehr gut. Metallkiste is leer. Dann machen mer die nochmal da. Die nemme mer mit. Zündflamme brauchen mer net unbedingt. Kein Buch, keine Wackelpuppe, kein gar nix. Okay. Mehr wie ich erwartet hab. Und jetzt da, was is da? Zündflamme brauchen mer net unbedingt, oder? Nö. Okay. Gott sei Dank. Wer sind Sie? Egal, spielt jetzt keine Rolle. Wir holen jetzt Red und hauen ab. Sie gehen voran, ich folge. Los geht's. Bewegung! Okay, wenn Sie das sagen, Boss. Aber wenn wir in Big Town ankommen und sie ist nicht da, bringe ich Sie um. Sieht so aus, als würde hier jemand eine Waffe brauchen. Los, mir nach. Okay, gehen wir. Danke, Meister der Pfütze. Der flapsigen Worte, das wollt ich sagen. Gut. Dü, dü, dü. Alla das Geräusch, ha? Horch einmal. Boah, grauenhaft. So. Man, zugegeben, ich bin zeitenweise ein bissel ein perverses Stück, aber das is selbst mir zu viel. Dieses. Es ist mitten in der Nacht. Dann bist du auch schon aufgewacht. Und ist die Nadel krumm. Na gut, lassen mer's. Oh Gott. Nicht schon wieder. Ich mag sie nicht. Sie sind so unnötig. Ach so, das ist kaputt. Wir sollten in die Richtung, oder? Warte mal. Karte, bitte. Minefield. Ja, wo is Tempel der Einheit? Big Town. Super Duper Mart, Arndale, Fort Independence. Wir müssen da uffie. Hä? Ich kenn mich jetzt gar nimmer aus. Spiel. Was willst du von mir? Big Town, da müssen wir her. Aha. Ah! Ich bin auf deiner Seite! Ja. Seien Sie damit vorsichtig! Seien Sie damit vorsichtig! Ja, ich bin aber eigentlich auch ein Trottel, ich soll halt eine Rüstung anziehen, ne? Ich bin froh, dass das vorbei ist. Ja, ja. An Blick hab ich grad drauf, wie weiß ich net was. Warte mal ganz kurz. Ich würd sagen, sie braucht eine Runde Schlaf. Weltkarte. Weißt was? Big Town. Wir werden das Ganze beschleunigen. Oh, eine weitere Seele für meinen Kreis der Dunkelheit. Miau, Miezekatze. Zähle ich denn überhaupt nicht? Sie hat zumindest mich gerettet. Hab doch gesagt, dass sie's packt. Aber mir wollte ja keiner glauben. Mir glaubt nie einer. Mit Red, wo ist Red? Da ist Rot. Oh, bin ich froh, wieder sicher zu Hause zu sein. Ich bin froh, dass es... Und geben Sie mir keine Belohnung. Warum? Also, wurscht. Danke, Sie sind ein echter Held, wissen Sie. Ich wollte Ihnen eine Belohnung anbieten, aber mit den Kronkorken kann ich Medizin und Vorräte einkaufen. War mir ein Vergnügen. Danke. Ich weiß, dass Sie Ihr Leben schon mal riskiert haben, aber die Mutanten reden von einem weiteren Angriff. Wahrscheinlich sind sie schon bald hier. Ja, ich hilf euch. Wirklich? Das ist ja großartig. An was hatten Sie denn gedacht? Wenn Sie sich bewaffnen, bringe ich Ihnen das Schießen bei. Spitzenidee. Ich werde zum Schießtraining alle auf dem Schrottplatz zusammentrommeln. Ich bin verwirrt. Was soll ich bitte machen? Aufgaben. Warte mal. Gegenstand. Wir benötigen einmal a Rüstung, a gscheite. Weil so kann das net weitergehen. Nö. Ach so, das ist eh schon der. Kleine Waffen. Energiewaffen plus 5. Können Sie es mir zeigen? Wir nehmen a kleine Waffen in die Hand und dann geht es schon rund mit dem jungen Hund. So, chinesische Pistolen macht nur 3. Fahren Sie fort, ich schau zu. Zeigen Sie uns, was zu tun ist. Ja, baller, baller. Ah ja. Na, Schlaukopf, bringen Sie uns nun was bei oder stehen Sie nur blöd in der Gegend rum? Halt die Schnauze, bevor ich's da polier. Du alter Wickelwackel, du. Du aerodynamischer Kopf, du. Na, Schlaukopf, bringen Sie uns nun was bei oder stehen Sie nur blöd in der Gegend rum? Na. Vorsicht mit den Dingern! Oh ja! Jetzt bist du besser. Leute, das macht mir hier überhaupt keinen Spaß. Okay, die Waffen is scheiße. Oder ich bin halt scheiße, weil ich nix zusammenkrieg. Ich würd eher sagen, ich bin halt scheiße. Ja, ich glaab, ich bin heit scheiße. Is wurscht. Jetzt kommt. Ja, dann tat's was für eich a Geld. Mehr kann ich aa nimmer tun für eich. Diesmal müsst ihr mich schon. Ihr Volldödeln. Au! Wir gehen aufs linke Bein. Ich glaube, sie sind tot. Kimba. Nagelbrett. Ameisenfleisch, na bitte. Und die nächsten sind schon da. Ach, Scheiße. Ich glaub, die war mal. Ist es vorbei? Oi. Es ist vorbei, was? Wir haben es geschafft. Ja, die feiert geil, ha? Wir haben's geschafft. Wir haben's geschafft. Sie haben uns geholfen, die Mutanten zu besiegen. Wir fühlen uns jetzt sicherer. Vielen Dank. Bla, bla, bla. Sie sind Arzt, ich brauche Hilfe. Ich kann bei Ihnen nichts feststellen. Medizinisches Material. Alles klar, das ist alles, was ich entbehren kann. Na, das freut mich aber, dass du etwas entbehren kannst, Madame. Ich bin so richtig glücklich darüber. Das sag ich dir. Ja, was machen wir jetzt? Die Brille tun wir weg. Wart einmal. Haben wir irgendwas, was wir ihm andrehen können? Wir benötigen Wir brauchen nämlich Stimmpacks, weißt? Oi. Ja, das geht sich schon aus. Das nenn ich Beschiss à la Kenny. Genau. Danke, Meister. Ein weiterer zufriedener Kunde. Ich muss los. Immer vorsichtig. Yes, Baby. Hätte nie gedacht, dass das klappen würde. Ach, Kimba. Ach ja, ich kannte sie zwar nicht, aber ich tu jetzt einfach so Luftgewehr. Ich kannte sie zwar nicht, aber ich zeig einfach mal Empathie. Weg damit, braucht ma net. Das Schwert braucht ma aa net. Sollen s glücklich werden damit. Ja, ja. Ja, ja, tat's nur so. Jo, als nächstes werden wir, wie viel Kilo haben wir denn überhaupt auf der Waage? Ein bisschen zu viel des Guten. Wir wollten ja nach Minefield. Warte mal, wie weit ist denn das weg? Wir werden da nochmal schnell herreisen und dann holen wir uns das schnell in Minefield, was wir brauchen. Das is in die Richtung, okay. Jetzt sollte man nur wissen, wie man hier rauskommt. Scheiße, hä? Ja, das is ja. Na, liegt es eh geil. So. Oh, der Morgen bricht an. Wunderschön. Ab nach Minenfeld. Leer, leer. Der Papa wäre sicher stolz. Wir müssen in die Richtung. Aber ich glaub kaum, dass da irgendwas gibt. Oh Gott. Na komm. Es ist zwar sehr wagemutig, aber... Mei. Doch. Ja, da schaust, was ich mi trau, ha? Der Schuss ans Bein ging ihm durch Mark und Bein. CMR. Oh. Zeit zum Töten. Zeit zum Töten. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. So, probieren wir's. Sehr gut. Ach du grüne Neune! Was? Ach du grüne Neune? Bäh. Ach du grüne Neune. Ja. Er ist geil, ha? Meine Damen, darf ich euch vorstellen, des Schwiegermamas liebster Schwiegersohn. So sieht er aus. Seht ihr dieses andächtig erotische Grinsen? Da werden feuchte Frauenträume wahr. Nur leider müsst ihr euch das leider abschminken, weil jetzt hat er gleich eine Delle auf der Fontanelle. Genau. Dass ich dich nicht fröne. Mit geilem Gestöhne. Okay, wir haben nix. Das war wohl nix. Mit X is fix. Drum brauchen wir aa nix. Es geht ab nach Minenfeld, Minenfeld. Oh. Naja. Eine simple Heimat, die sich die Herrschaften da aufgebaut haben. Was haben wir da alles? Chat nehmen wir mit, das Stimpak nehmen wir mit und das Buffout nehmen wir mit. Ja. Keine Ahnung. Hui! Oh, da drüben ist ein Gebäude. Ein bissiger Hund. Na, er war mal bissig. Hä? Herrgott. Mei, is der süß. Gusch, Bello, sonst beiße ich. Wer bist du? Ödlandkaufmann. Wart amal. Es lebt! Das Ödland ist wiedergeboren! Das Ödland ist tot, wie Sie sein werden, wenn Sie mich anlügen. Verstehen Sie das denn nicht? Der große Herrscher hat uns alle beschenkt. Das ist eine zweite Chance. Nein! Die Notiz nemmen mer mit. Den Hut nemmen mer mit und das nemmen mer mit. Sehr geil. Ödland-Kaufmann-Notiz hinzugefügt. Protokoll der Händlerkarawane. Morgen müsste ich den grünen Berg erreichen. Vielleicht sind die Menschen dort komisch, aber egal. Sie tauschen Theole Sachen gegen Waffen und Munition ein. Also gibt's nichts zu klagen. Als ich das letzte Mal dort war, meinten sie, der große Herrscher wolle mit mir sprechen. Ich soll ihren selbstgemachten Stoff trinken und bei irgendeiner Zeremonie mitmachen. Wahrscheinlich lasse ich mich dieses Mal breitschlagen. Ich habe schon lange keinen guten Drink mehr gehabt und ich bin im Zeitplan einen Tag voran. Okay. Jo. Und nu wisst ihr das auch, gell? Weil er hat's euch gesagt im Vorhinein, Adelheid. Jetzt sauft er das Wasser. Na gut. Euer leuchtend Lieblichkeit. Oh Gott, weiß ich schon wieder. Aber mich würde zuerst dieses Gebäude da interessieren. Was ist das? Oh Gott, ich sehe lauter Scheiße auf uns zukommen. Entdeckung, Wasserkraftwerk. Umspannwerk. So, jetzt seht's es aber. Ist da irgendwas? Nö. Da brauchen wir 75. Gleisgewehr können wir jetzt bauen. Geil. Aber ich bin mir gar nicht sicher, ob das in Teil 3 und New Vegas was bringt. Ich hab's nie ausprobiert, tut mir leid. Ah. Erste-Hilfe-Kasten. Ich soll halt mal für später die ganzen Saves aufschreiben. Das war wahrscheinlich eine Alternatividee, ha? Da is wo was. Oh, die bringen schöne Erfahrungspunkte. Komm her. Scheiße, tragen mer's aus. Das ist der Kleine. Oh, das ist jetzt eh schon der Größere. Ich bin mir jetzt gar nicht mehr sicher. Schau. Nö, ich glaub, das war der Kleine. Aber was ist da? Alter, da gibt's ja überall was zu entdecken. Naja. Minefield ist da. Aber wir könnten ja mal da weiter erkunden. Brauchen wir nicht unbedingt. Wart, ich markier uns den Scheiß da. Entschuldigung. Baufälliges Kraftwerk. Tür zu nach baufälliges Kraftwerk. Schauen wir mal, wie viel Scheißdreck uns hier erwartet. Oh Gott. Ghule. Klar. Ja, wir sind am Arsch. Druckt's mir die Daumen. Au! Au! Shit. Ich bin am Arsch. Ja. Ich bin so gscheit, ich hab ja die Dings verkauft, gell, die Muni. Ach, Bua. Au! Oh Gott. Lasse das bitte enden, sofort. Dankeschön. Au! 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 Schmutziges Wasser. Keine Ahnung, für was wir das brauchen werden. Oh, ich glaub, das ist der Obermacker da herin. Ja. Oh Gott. Au! Au! Kurzen Augenblick bitte. Insta-Püree. Wird uns zwar nicht viel bringen, hab ich so das dumme Gefühl in der Magengrube, aber wir werden jetzt mal probieren, dass wir ihm aufs Bein gängen. Hat sie nix gebracht. Au! Au! Und zulangen tut er auch nicht schlecht, der Junge. Au! Boah! Ah! Hat er seine Idiotenfreunde jetzt aufgeweckt? Na. Oh. Naja, wenigstens einen Kronkorken hat er gehabt. Hehe. Damit ich mir nicht gar so ausgenutzt vorkomm. Schauen wir mal, was da herin ist. Lederrüstung. Gewicht 15. Ja, warte mal. Also die Gleisnägel hätten wir alle verkauft. Ist wurscht. Haarklammer, zwei Stimpacks. Schön. Ja, wenigstens was Positives. Ich stehe gerade auf einem Haufen leuchtender Scheiße, wie man so schön sagt. Ah, drum streut er halt so. Na super. Ja, wenn du ihm das gleich gesagt hättest, dass er so streut, dann hättest du nix sagen brauchen. Hey. Können wir da irgendwas betätigen? Nö. Aber das Wafferl is geil. Das kann was, ja. Was haben wir denn da hinten? Oh Gott. Wir sind schon wieder verstreut wie Sau. Okay, wir müssen den Charakter auf Nahkampfwaffen auch noch drillen. Jo, aber ich werde das Ganze hier. Ich werde das Ganze hier jetzt einmal beenden. Und, oh Gott. Ich weiß, was jetzt kommt. Aber ich bleib jetzt in dem Bildschirm. Es geht in der nächsten Episode da weiter, weil Klein Kenny muss mal für Elefanten. Bis zum nächsten Mal. Baba.